Okay, Männer, es geht zum Hauptturm. Die Knarren, bei denen bleib ich. Okay, Mann. Bei der Haustür steh ich doch. Mann, ich geh ans Eingemachte. So, was haben wir da? Folterschloss. Wo Träume wahr werden. Geil. Mein Traum wird wahr. Haben sie das vernagelt? Munition? Nein. Granaten. Da mal Kugeln. Okay, Mann, ich würd mal sagen, auf da. The Führer's expeditions have been raiding burial sites across the globe and taking their contents. I believe there's Die Plauderstunde brauch ich nicht. Der Burg nähern. Ich bin schon zu schön. Die lassen mich gar nicht rein. Der ist Arschtritt. Ja, ein bisschen wie Eier. Hat der eine Bedeutung? Er wackelt immer noch. Das wackelt. Pass auf, wir müssen in die Burg wahrscheinlich. Oh, steht da. Wenn ich umgehe, geht das Ding in die Luft, oder? Mal wetten. Na gut, ich hab's geahnt. Mein Schiff wollte so. Der Sniper. Oben vom Dach. Ja gut. Beschwörer. Der Beschwörer gibt auf. Muss aufgeben. Bei Kugel im Kopf kann ich nicht nein sagen. Ja, Mann. Oh, Scheiße. Pass auf, Sniper, Mano. Pass auf, dort ist der Wind. Meine Framerate bricht ein, gell? Ja, wir müssen den Depp nochmal treffen. Aber komm, den hab ich. Die gepflegte Granate. Den hab ich aa. Hat sich noch was? Geht, oder? Das Gute is, er spawnt mir net noch. Einer noch. So, so, glitzert. Die Schnauze voll. Pass auf, hau zu, mir san schon. Komm, schieß ihm schon. Wart einmal. Was hat dann? Gibt noch einen? Alter. Cesarus. Gut, dass der kommt. Das Schlimmste hab ich schon hinter mir. So, jetzt marschier ich. Wo möcht ich denn hin? Da vorn net, oder? War ja nix. Das is aber gut. Cesarus. Magst du vorbeischauen? Ja, Sprengstoff, wer dit doch? Gott, der Robocop wie Omi. Den Sprengstoff platzieren. Wo denn? Ah, da. Kein Zugang. Aber gleich. Ja, Zombies, ich komm jetzt. Über den Hintereingang. Ich wollt es ja so. Bei der eine Tropfsteinhöhle. Ja. Mir was auf den Schädel gefallen. Tatsächlich. Selber in die Höhle. Ja, wo bin ich denn? Soll ich da putzen, oder wie? Ja, hab ich verdroschen. Alter, da hinten jemand her. Erhoben aus den Gräbern. Come on, kill him. Nice, Zünder. Scheiße. Cesaro, holt dich die Zeit. Schnell futt. Bumm, wir leben noch. E bissje. Des heraus wart fascht noch hinten losgange. Pass auf, eine Bombe. So, Muni. Minen hab ich aa wieder. Ganz gut. Was gibt do net? Untersuche den Sarg. Oh Gott, möcht ich gar net mache. Ja, was Schlimmes passiert. Ja gut. Schau mol nei, was los is. Tappsi 22. Aha, der is zurück. Möcht der aa mitmache, oder wie? Des faulige Gebein. Oben do. Hey, Friends! Willst du mit? Da gibt's doch die Juli. Hey, do, der Knecht. Der mit der Bombe. Manchmal hab ich nix gebracht. Nachschusshälfte. Geht immer. Weiter. Komm her mit den Deppen. Jetzt hab ich sie 22. Wo is er? Was möcht er? Einen anderen Level. Hat er vergessen. Wir spielen den bis zum bitteren Ende. So, wir laufen jetzt da oben raus. Oh, oder net? Bruder, geh lieber. Wenn ich grad mit treffe tät. Freunde, ich hab ihn erwischt. Mit Müh und Not. Death Kitty, jawohl. Ganz kleiner. Nicht mit. Mit vier Mann schaffen wir das. Bin ich überzeugt. Hey, du bist ja im Schnapskeller. You can do it, jawohl. Immer das richtige Motto. Was schreibt er da? Mehr Wein. Schnaps und Wein. Das muss sein. Tappsi, geh da. Tappsi, hoch da uns. Ja, wo lauft der hin? Kennt sich die aus? Pass auf, Kitty is aa da. Wo is der andere Depp? Kennt sich der nicht aus? Geh mit. Shirt, oder wie? Das is ein Vollprofi am Werk. Are you ready for this, my friend? This is better than remaining in my cell until they come for me. I thank you. Männer, weiter geht's. Durch den Schnapskeller der Nazis. Ich will nicht zuhauen. Wenn einer zuhaut, dann der Wolfi. Männer, weiter geht's. Wer is der Sunny? Mir wurscht. Wenn der Adolf persönlich is. Der gibt Ruhe. Da kommt eine gepflegte Bratpfann. Die Tür öffnen. Oh, oh, wieder. Der Death Kitty, ein Raubwolf. Da bleibt der schön. Der brennt den Kühlschrank. Der will da den Kühlschrank. Beeil dich, warum? Brennt's? Noch nicht, oder? Männer, wie noch? Ich kenn mich aus. Oh. Der Speisesaal der Nazis. So schön. Und ich vermute mal, wir müssen genau da raus. Da hängt die Rotze dran, schön. Gut, David. Tapsi! Dieser Depp! Macht den unten. Ja, wenn nicht, da steht der Baron Münchhausen. Kommst du mal irgendwann, wenn du Zeit hast? Oh. Ein Loch im Schädel. Stop. Plan B cannot be stopped. Sorry, ja, ja. Der verblutet, aber schlecht. Der Tapsi, bitte Panik. Ja, wo is los? Jetzt bin ich durch. Komm, wie schaut's aus? Hammer's? Passt. Aber noch nicht ganz. Da kommt noch einer. So, Komm, sag dann. Liegt er. Do mit der Tapsi. Nimmt der was? Schaut nix aus, schön. Die Totenarmee. Die Rache ist mein. Kitty, wie schaut's denn aus? Ich vermute mal, da erwartet uns was. Nicht nur Ratten. Bei der Muni, die ich nicht brauch. Da gibt's ein Kammerl. Aber davor gibt's eine Rafferei. Oh, was ist denn los? Da drin. Ja, wahrscheinlich drum. Komm, jetzt mehr von da. Da spielt die Musik. Der Tapsi, schön. Dieser Trödler. Wird das? So, wir müssen da rein. Eigentlich. Ja, wieder dreschen's. Wieder zurück. Granate. Voll. Noch ein Lichter, bitte mitgehen. Einfach der Unwesen. Kitty, nix spähen. Der große Macker muss weg. Wieder weg? So, oder? Der Schlüsselstein. Komm her, du, ha? Bleib dir mal liegen. der Tapsi komplett von der Rolle, gell? Der weiß gar nicht, was er tut. Minen brauch ich gar nicht. Aber eine Granate. Tapsi, geh mit. Wir müssen do rein. Zum Roten Baron. The Schaefer expedition reports success. When we gather the remaining materials, we will be ready. Da sitzt der Meister persönlich. Success, my deputies, is inevitable. Now, return to your duties. Aha, do eine. Tapsi, geh mit. Die gibt's aber nicht. So, Muni. Die haben da eingekerkert. Der hat ausgekerkert. Flintenmuni. Pass auf, Kitty und Tapsi. Conny kennt sich aus, gell? My work for the Führer is almost complete. Once I find the first volunteer, I can power up the Mona, bin bereit. Weiter geht's. Ab in den Keller. Ja, was haben wir denn? Lieber gut. So, ich vermute mal, ich möchte durch. Oh, übel. Das geht rund. Immer wurscht, ey. Geh lieber durch. Still human. You can put a stop to this. Ja, wir müssen hoch hinaus, hätt ich gesagt. I don't know what this machine is, but it can't be good. Wer jammert da? Ja, wer nicht doch? I can help. I'm connected to everything that goes on in this castle. If I can hold Ja, Mann. Sind immer ganz frisch, oder wie? just a little longer. Together we can find a way to destroy this place. Sprengstoff. Viermal. Oh Gott. Ja gut, hilft nix. Dem Sprengstoff nochmal. Der Sprengstoff. Da werd's gleich kommen. Die Herrschaft lummert. Tapsi ist da unten. Auf den kann ich mich verlassen. Ey, vermute, wir müssen da laufen. Dieser Depp, schön, der da unten. Wo ist er? Mit dir doch. Da hat er einen Tritt. Oder zwei. Oh, wieder. Lümmel. Bei der Tapsi, retten wir. Der nicht von dieser Welt, gell? Kennen wir die? Nein. kimmt schon langsam, oder? Irgendwann einmal. Da grad rum, schön. Hab ein bissel Geduld. Dann er trödelt. Du, gell? Oh Gott, dieser Tapsi. Der holt do Lerv, schön. Ich glaab, der spielt jetzt zum ersten Mal. Das hat er davon, wenn er lauter Profis am Werk hat. I'm coming. Wann kimmt er dann? Heit oder morgen? Oder wenn er Zeit hat? Dann lieber gut. Da grad er her. I'm unsealing the doors now. Okay, there must be something around that can destroy this machine. Search every room. Ja, sitz dich da mal hin. Wir benötigen Sprengstoff oder so. Viermal. Ja, der Schaufel mit dem Speck nochmal. So, jetzt hat sie so mächtig. Lass ihn liegen. Die Bitte, was passieren kann. Warte mal. Fehlt ihm schon. Ja, Sprengstoff. Wer der sei? Perfect. Keep looking for Warte mal, geh mal durch, ne? explosives like that. Komm schon raus. Den Sprengstoff gefunden? Ich noch nicht. That's another. Komm, hier oben. Two more to do it. Bin ich mal fort. Pass auf, einen hab ich. Try to find one more. Den zweiten hab ich auch. Einer fehlt uns noch. Oh, da ist ein Kranken. Jawohl. Sprengstoff, komme! Wo is er? Da drin. Oh, that's it. Now return the explosives to me. Ja, lieber. Quickly. Vorne oben, außi da. Oh, was is denn da? Nix gut. Freunde, da kommt er. Der Monster vor der Haustür. Scheiße, die anderen zwei liegen. So, jetzt liegen alle drei. Praktisch. Oh, Freunde, schaffen wir das. Scheiße. So, wer war denn jetzt da erinnert? Oh Gott. I can power up the machine. It will be a Da hab ich die Elite überrennt, gell? Keine Chance mehr gehabt. So, sie trödeln da oben rum. Bumm, vorwärts. Ich mein, wird das nie was. Gegen zwei so Elite-Deppen hast du keine Chance, gell? Bin chancenlos. Der boxt grad aus der Ferne. You down there? Oh, thank God you're still human. You can put a stop to this. Pass auf, der tapsche Trödel wieder. Oh Gott. Eine Katastrophe, der Typ. Was haben wir da? I don't know what this machine is, but it can't be good. Bis der Depp wieder kommt, schön. I can help. I'm connected to everything that goes on in this castle. If I can hold out just a little longer, together we can find a way to destroy this place. So, wir suchen wieder mal den Sprengstoff. Die Schnellsten sind sie nicht, gell? Der kräht da unten rum. Alter, wo gibt die Chat-Funktion? Dass ich am Beine machen kann. Kein Plan, gell? So, Meister Cesarus. Und die anderen zwei da drunten. Pass auf. Maus und Tastatur. Provozieren. Der Chat. Come on. Etwas Beeilung, wenn ich bitten darf. Zumindest hat er's verstanden. Die Buben drum gegen die Ober. Rüttner, der Deppen. Mein Gott, Jules. Der Tapsi wollt wahrscheinlich en Monomat. Weil die Internetverbindung nicht so gut. Ja, Mann, wie schaut denn das? Bitte rummert. Na, grundgütiger. Kitty, Cesarus, dauert a bissel. Pass auf. Faster, Bua, faster. Do geht ja nix vorwärts. I'm unsealing the doors now. Pass auf, sie haben vermint. Okay, there must be something around that can destroy this machine. Search every room. Perfect. Keep looking for more explosives like that. Hey, Freunde. Nicht mit mir. Ja, nicht. Sonst hätt mich nicht geklickt. Noch mehr auf Lager? Her damit. Die vermöbelt die schon. Ja, das ist mir oder wie? Ja, das. Da geht durch, tatsächlich. Hallihallo. Da brennt die Puppen. Der Tapsi liegt schon wieder. Mir wurscht. Wo ist der Sprengstoff? Der da unten? Oh. That's another. Two more to do it. Zwei von vier. Der Ruf des Teufels. Hat er gemacht. Freunde, ich hab die Hölle beschworen. Geh mir durch, bitte. Tapsi, was treibt der? Nix, gell? Er ist nicht von dieser Welt. Da ist nix. Scheiße. Es fehlen nur zwei Stück, gell? Bleib da drin. Leute, erhebe dich. Geh doch. Ich drück dich kurz in Klo. Ein psychopathischer Treter. Halt das. Try to find one more. Drei von vier. Und vier von vier. That's it. Now return the explosives to me. Quickly. Bin ja versteckt. Oh. Freunde. Ein Versteck brauche ich. Ich hab sie an die Front. dritte schaffen mer. Jawohl. Der Tapsi. Planlos, wie immer halt. Alter, Checkpoint. Also am Tor net. Eine Ahnengalerie. Der Iwan. Der rote Baron. Hot eine Panzerfaust. Braucht die, oder? Na, wart einmal. So bleiben. Kugel hab ich nur. Der Dracula persönlich, oder wie? Den hat er in den Hirn geschossen. Mein Gott! Ja, aber da. Ich bin schon ein G. Wer spielt da? Stevie Wonder? Was haben sie da? Der kleine Prinz. Der Dschingis Khan, da ist er. Was ist das da? Guck. So, oder? Das kapiert schon, oder? Irgendwann einmal. Das blüht aus, oder wie? The Blood Princess, the Scourge of War, the Great Khan. And now. Ah, you made it. Mona, sind wir da wieder. Quickly now, place those explosives on the generators. Die Rumwackeln. Platzieren. Now you must leave me here. It's too late for me. Save yourself. Ah, hurry, I can't hold on much longer. Mit dem Heat Runner. Der Tapsi ist gestorben, das tut mir gar nicht leid. Der Death Kitty, ja. Mir egal. Juri, du. Ohne Rückkehr Verluste. So, wir müssen. Alter, wir. Moment, der Bocki. Alter, der Tapsi ist zurück. Zu unserem Leid. Moment, Stellung halten. Ich tu entriegeln. Dann bin ich Meister. I'm so good. Ja, nicht gut, jetzt langsam. Tapsi, aber da. Oh, ich glaub, da kommt noch was. Die Gegend sichern. Moment, Bombe. Oh, der Tapsi liegt oben. Mir wurscht. Moment, ich rasch e bissel. So, der Cesarus liegt aa noch was. Do kummt die Elite daher. Die holt mich drauf, gell? Scheiße. So kann. Scheiße, der beschützt mich. Ich kann uffsteigen. Freunde, der geht nach hinten los. Pass uff, den hab ich erwischt. Aber er hat die Schicht im Schacht. Ready? Er is ready, ich net. Ich kämpf noch. Nacht überleben. Komm, ich bin noch do. Scheiße. Ladehemmung. Können wir den rausschmeißen? Geht leider net. So, wir waren jetzt. So erinnert. Scheiße, haben wir die Bomben nimmer. Quickly now, place those explosives on the generators. Ich glaab, das Problem war, weil der anner den Tapsi retten wollt. Now you must leave me here. It's too late for me. Save yourself. Hurry, I can't hold on much longer. Laufen! Laufen hält Sie gesund. So, das Taxi ist tot. Zu meinem Glück. Ja, bitte, wir rasten wir wieder. Der Tapsi. 134 Punkte. Das heißt, mir trifft gar nix. Bei der Dynamite. An jeder hinten. Ah ja, der Kit ist da hinten. Das ist ja gut. Mann, Kette liegt schon wieder. Wie der Depp. Wer rennt denn hinten? Cesarus? Geh hinter mir drauf. Jawohl. Ordentliches Sperrfeuer, da geht das schon. Dann kriegst du en klar. Geht das? Der dritte schon. Jawohl. Pabst ist ohnmächtig. Mir wurscht. Alter, Kitty ist tot. Aber da wird was rausgerissen. Ich komme. Cesarus, mein bester Mann. Der Tapsi ist fort. Los, der Kitty. Der hat ausgenockt. Cesarus, wir dampfen ab. Alter, was für eine Ballerei.